Da kommt er mit dem Bulldozer und fährt über diese Pflanze drüber, Digga. Über diese ständigen Aus. Guck mal, das ist so. Hast du ein kleines, zartes Pflänzchen, ja? So, Kuchen geht hin, der hegt und pflegt das, ne? Und dann kommt so ein zartes Pflänzchen hoch, ne? So, die Pflanze der Werbefreundlichkeit, die Pflanze der Konsistenz, ne? Die Pflanze der Basiertheit. So ganz hoch, so ein junger Feldsalat, genau, ne? So ein kleines Pflänzchen, das ist ganz zart, so. Und dann macht's irgendwie Snap bei ihm im Kopf und dann kommt er mit dem Bulldozer und fährt über diese Pflanze drüber, Digga. Und das ist das Problem. Und das ist das Problem in meinen Augen. Diese zarte Pflanze wird von ihm immer wieder mit dem Bulldozer überrollt. So, weißt du, dieses zarte Pflänzchen von Vertrauen und dass man das Gefühl hat, man kann ihn einschätzen.